So, herzlich willkommen zum ersten professionellen Interview hier auf Ask Switzerland. Wir haben heute schon einen speziellen Gast, nämlich der Nils Jocher. Er ist im Vorstand von der JUSO Basel-Land und dort für die Finanzen zuständig. Und er ist der Sektions-Co-Präsident von der SP Frankendorf-Völlinsdorf. Und das muss man vielleicht auch noch sagen, er hat die Frage noch nicht gesehen. Also er wird wirklich ins kalte Wasser geschmissen. Und für das natürlich grosser Respekt von uns. Danke vielmals für die Einladung. Vielleicht noch das Mikrofon ungefähr. Ja, genau, das war so, super. Okay. Genau, Nils, fangen wir einfach gerade mal an mit der Frage. Nils und ich kennen uns schon aus der Schule, das heisst, Beziehungen zahlen sich aus. Also, Nils, warum bist du bei der JUSO? Weil die JUSO ist für mich die Jungpartei, die einsteht für ihre Positionen, die präsent ist, die gute Positionen hat, die sagt, wir sind für eine offene, solidarische Schweiz. Wir sind für Integration von Ausländern, wir sind gegen Ausgrenzung, gegen Abschottung. Und die JUSO ist für mich die perfekte Partei, um mich einzubringen, um mich zu verwirklichen. Und darum bin ich der JUSO beitreten. Und du bist schon immer bei der JUSO gewesen? Ich bin schon immer, also... Seit wann bist du denn dort? Seit ich politisch aktiv bin in einer Partei, bin ich bei der JUSO. Jetzt seit knapp einem Jahr. Okay. Mehr. Das heisst, und gleichzeitig bin ich an der SP beitreten. Okay, und was sind denn dort deine Funktionen in der JUSO und vielleicht auch noch in der SP? Eben, in der JUSO bin ich im Vorstand, da bin ich für die Finanzen zuständig. Aber also das ist mehr so ein Nebenjob. Aber grundsätzlich geht es einfach darum, dass man sich engagiert, dass man sich einbringt, dass man auf der Strasse präsent ist, dass man an Flyer-Aktionen ist, dass man vielleicht Podien besuchen, dass man die Sitzungen vorbereitet und ein bisschen alles koordiniert. Und okay, und das mache ich. Und du bist ja auch noch gleichzeitig bei der SP. Das geht beides zusammen? Ja, harmoniert das? Das geht gut beides. Das ist steil. Das muss man halt schauen wegen dem Termin, dass es nicht am gleichen oben ist. Aber also das eine schließt das andere nicht aus. Und wir von der JUSO wollen uns ja auch in der SP stärker oder stark einbringen, weil die SP braucht junge Leute, braucht neue Energien. Und darum ist es auch ganz wichtig, dass wir Jungen nicht nur fordern, wir wollen uns einbringen und wir wollen selber bestimmen, sondern dass wir auch, wenn wir die Möglichkeit bekommen, selber Verantwortung übernehmen, so Ämter, so Jobs annehmen und das auch machen. Und ich glaube, es ist auch ganz gut, wenn gerade in einer Ortssektion junge Leute sind, die auch mal frisches Blut, frische Ideen reinbringen und es nicht immer die gleichen Leute sind, die man schon seit Jahren kennt. Das heisst, wir können davon ausgehen, dass du später in der SP tätig bist? Ja, also ich bin jetzt schon in der SP tätig, also vor allem. JUSO, aber ja, das ist sicher das Ziel, ja. Und jetzt, was uns natürlich besonders wundert, haben da oft Meinungsverschiedenheiten zwischen der JUSO und der SP. Also die JUSO ist ja doch noch ein Tick linker. Ein Tick linker, ja, aber ich sehe es nicht so mit den Meinungsunterschieden. Oft ist es einfach so, dass die JUSO-Leute schon deutlich besser informiert sind als die SP-Leute. Die wissen teils gar nicht so genau, um was es jetzt wirklich genau geht bei einer Abstimmung und so weiter. Und dann kann man mit guten Argumenten eigentlich die meisten Leute überzeugen. Aber klar gibt es natürlich Themen, wo SP-Leute dann so finden, ja, ich weiss nicht recht. Also wir haben jetzt Stimmrechtsalter 16 Initiativen lanciert im Kanton Basel-Land und die JUSO stehen natürlich geschlossen dahinter, das ist logisch. Und bei der SP gibt es, die meisten unterschreiben es schon, aber es gibt logisch auch Leute, die Bedenken äußern und sagen, ja, sind jetzt die 60-Jährigen wirklich schon reif genug? Aber ich glaube, dann können wir mit unserer Fachkompetenz immer gerade beweisen, also wir sind längstens kompetent genug und am Alter soll es nicht scheitern, sich einzubringen. Okay, wunderbar. Aber also, außer diesem Beispiel hat es da noch andere. Also das ist natürlich klar, die sind älter und wissen nicht, wie es ist als Junge und so. Aber gibt es da noch andere Beispiele, wo wir jetzt sagen müssen, da hat es wirklich einfach mal eine grundlegende Meinungsverschiedenheit gehabt? Grundlegend würde ich nicht sagen. Ich glaube, sonst wären wir auch nicht die Jungpartei von der SP. Aber es gibt natürlich immer wieder einzelne Punkte, wo wir uns an Delegiertenversammlungen ein bisschen streiten, ein bisschen Reibereien haben. Aber das ist ja kein Problem, weil ich glaube, die grundlegende Tendenz ist gleich und wir haben die gleichen Werte und die gleichen Ziele. Das ist ja wunderbar. Und jetzt kommen wir mal zu der direkten Frage auf die JUSO bezogen. Jetzt wird es unangenehm. Ich hatte dich ja vorgewarnt und also wirklich nochmal gesagt, Nils hat die Frage nicht gesehen und das ist einfach voller Respekt vor uns. Was würdest du meinen, ist die JUSO näher am Kommunismus oder am Kapitalismus? Am Kommunismus, ganz klar. Ganz klar? Ganz klar. Direkt? Nein, das ist ja völlig logisch. Auch die SP und die JUSO stehen ganz klar gegen den Kapitalismus ein. Wir sind für die Überwindung vom Kapitalismus. Wir sind für einen demokratischen Sozialismus. Und das ist, das ist einfach näher am Kommunismus als am Kapitalismus. Ja, aber funktioniert demokratischer Sozialismus? Also gut, wir haben bis jetzt noch keine Erfahrung gemacht mit demokratischem Sozialismus, aber würde das funktionieren? Ja, logisch wird es funktionieren. Das ist das, was wir propagieren und ich glaube, das sieht man recht gut.
Wir gewinnen zum Teil Abstimmungen, wir können den Leuten aufzeigen, dass es nicht kann sein kann, dass Leute, die einfach Geld besitzen, über andere bestimmen, obwohl, also völlig grundlos in dem Sinn. Und also, eben, und was du ja gesagt hast, wir haben nicht wirklich gute Beispiele zum sagen, es funktioniert, das funktioniert nicht. Auch beim Kommunismus haben wir die nicht wirklich. Und darum denke ich, aber was wir für ein Beispiel haben natürlich ist, dass der Kapitalismus nicht funktioniert. Wir haben Flüchtlingsströme nicht, wir haben Hungersnöte, wir haben so viel Armut auf dieser Welt, so viel Hungernde, wie wir noch nie hatten. Und dass das System nicht funktioniert, ist, glaube ich, das Offensichtlichste. Und dass man da etwas ändern muss, ist, also, wer das bestreitet, der verdeckt sich doch einfach vor der Realität. Ja, aber ist denn Sozialismus eine bessere Option? Sozialismus ist eine bessere Option, weil es ist enorm wichtig in einer Gesellschaft, dass jeder sich einbringen kann, dass jeder seine Freiheit hat, seine persönliche Freiheit, dass man gesellschaftlich liberal ist, dass es keine Homophobie gibt, kein Rassismus, dass Geschlechter gleichgestellt sind, dass man nicht diskriminiert wird wegen irgendwas und dass man auch nicht einfach ausgebeutet wird. Und das sind alles Punkte, wo der Sozialismus will, dass jeder Mensch seine Freiheit gewährt hat, und das ist im jetzigen System nicht so. Und darum wollen wir es ändern. Okay, wunderbar. Die User zeigt ja immer, was sie denkt, auch mit Demonstrationen und mit Protestzügen. Jetzt haben wir da gerade letztens einen Protestzug gegen die OSZE in Basel gehabt. Wenn ich das nochmal aufgreifen dürfte, haben wir schon mal darüber geredet. Warum haben Sie dagegen protestiert? Also muss man zuerst sagen, die User an sich hat nicht teilgenommen an diesem Protest als User. Sondern es hat einzelne Leute gegeben von den Usern, die gefunden haben, da werde ich protestieren. Es hat aber auch viele Leute, und es war wahrscheinlich die Mehrheit von den Usern, die gefunden haben, nein, an dieser Demonstration mache ich nicht mit. Wo bist du gewesen? Ich war an der Demonstration. Also. Und ich glaube, viele von den Usern haben einfach Angst gehabt, dass es falsch wahrgenommen wird, weil es hat Ausschreitungen gegeben und das wäre nicht nötig gewesen. Die Sprayereien wären nicht nötig gewesen. Aber der Grund für die Demonstration war eigentlich angebrochen gewesen. Die OSZE, wo sagt, wir stehen ein für Frieden, ist aber eine Organisation, es ist eine Friedensorganisation von Europa. Und dann sind aber Länder dabei, wie zum Beispiel die USA, wo ich nicht verstand, wieso die in einer Friedensorganisation für Europa sollen dabei sein. Das ist völlig unlogisch. Und wenn man sagt, wir nehmen auch noch andere Länder dabei, die nicht in Europa sind, dann nehmen wir doch alle Länder dazu. Oder? Und das ist jetzt nicht der Fall. Dazu kommt die OSZE, beteiligt sich an der sogenannten Grenzschutzorganisation Frontex, die eigentlich eine riesen Mauer um Europa herumbaut und eigentlich hauptsächlich dafür verantwortlich ist, dass es auch so viele Flüchtlinge nachher trinken im Mittelmeer. Weil Europa sich aktiv wehrt gegen Einwanderung. Oder? Ja, das haben wir ja gesehen. Immer wieder. Und das ist etwas, was wir nicht tolerieren können. Ich meine, also klar, wir haben jetzt eine Masseneinwanderungsinitiative angenommen und so weiter. Ja, aber ist klar, wenn ihr dazu steht. Wir haben Krieg in Europa. Also Ukraine, ja. Und auch sonst im Nahen Osten. Wir haben enorme Flüchtlingswellen. Und wenn wir dann als Europa sagen, ja, macht doch, was ihr wollt, das kann es nicht sein. Und dann müssen wir uns auch fragen, wieso gibt es dort diesen Konflikt? Und oft hängt es einfach damit zusammen, dass unsere kapitalistischen Staaten die Länder förmlich dazu zwingen. Also ihr habt es gehört, wenn ihr das nicht mehr wollt, dann immer Sozialismus. Kommen wir zur nächsten Frage. Also ich habe das jetzt mal eine ganz gute Antwort gefunden, ehrlich gesagt. Aber kommen wir zur nächsten Frage. Also nochmal kurz zu dem Protestzug gegen die OSZE. Es sind ja eben, wie du gesagt hast, die Schmierereien an die Wand gemalt worden. Jetzt möchte ich da einfach mal provokant fragen, wer ist das gewesen? Wer das gewesen? Ja. Ja, also ich weiss es natürlich nicht. Ich kenne die Leute nicht, also nicht persönlich. Aber es sind immer wieder ähnliche Exponenten. In Zürich jetzt zum Beispiel der revolutionäre Aufbau, der sich auch öffentlich bekennt zu solchen Sachen. Aber die User? Nein, die User nicht. Wir distanzieren uns klar von dem und wir machen so etwas ja nicht. Überhaupt nicht. Das geht nicht, das ist völlig klar. Aber was geht und was wichtig ist, dass man auf die Straße geht und sagt, wir kritisieren dies, wir kritisieren das, wir sind laut, wir haben Fahnen dabei, wir haben transparent und so weiter. Das ist wichtig. Dass man Sachen kaputt macht und so weiter, das gehört nicht dazu und das ist unangebracht. Und aber wenn ihr jetzt sagt, ihr kritisiert dies, ihr kritisiert das, dann habt ihr auch eine Lösung im Ärmel, was wir da anders machen können? Bezüglich OSZE? Ja, allgemein, oder tun ihr da einfach kritisieren und warten bis andere? Nein,
Nein, wir haben natürlich schon eine Lösung. Eben, wie ich vorher gesagt habe, zum Beispiel bei der OSZE ist es ja so, dass es eine Friedensorganisation ist, wo aber einfach ein Teil der Länder dabei sind und ein paar nicht, oder? Und dort müsste es sein, wenn wir für Frieden sorgen und wenn zusammenhocken und etwas diskutieren, dann müssen Vertreter von allen Ländern auf der Welt dabei sein, dass man wirklich zusammen eine Lösung sucht. Ich meine, auch bei der UNO ist es so, das ist vielleicht gut gemeint, das ist eine tolle Organisation, international und so weiter, aber wenn gewisse Machtstaaten ein Vetorecht haben, dann kann es nicht funktionieren. Weil mit dem stellt man einfach ein Land besser als das andere. Und dann kann nicht Frieden herrschen, oder? Ja, also, ja, ich kann es nur bestätigen natürlich. Aber jetzt nochmal kurz zur Juso. Ihr zeigt eure Meinung klipp und klar, aber das bringt sich auch einmal zum Ausdruck mit Hausbesetzungen und zum Teil Störaktionen. Ich habe gelesen, ich habe es in einer rechten Zeitung gelesen, dass es beim... Im Extrablatt von der SWR. Ich weiß es nicht, aber dass es beim sexy Leute nackte Juso-Leute dabei gesehen sind, was natürlich sehr provokant ist. Was ist denn da, darf ich mal fragen, was ist da die Strategie hinter dem? Ich muss sagen, von diesen nackten Leuten beim sexy Leuten habe ich noch nicht gehört. Das finde ich recht lustig. Aber ich glaube, das sieht man auch zum Beispiel bei Femen oder so, dass es einfach eine gute Möglichkeit ist, seine Positionen zu verbreiten. Blut. Und, ja, wenn es muss sein. Okay. Wieso nicht? Ich glaube, wir müssen nicht immer so verklemmt sein, wie wir tun. Und wieso nicht? Und ich glaube, es ist einfach auch ganz wichtig, dass wir Wege und Möglichkeiten finden, zu zeigen, für was wir einstehen, dass wir nicht zufrieden sind, wie es jetzt läuft, dass wir nicht zufrieden sind mit den Flüchtlingen, dass wir nicht zufrieden sind mit dem kapitalistischen System. Und die einen eben haben dann das Gefühl, ja, wenn wir das an alle Wände sprayen, dann schaffen wir etwas. Das denken wir nicht. So, wir haben das Gefühl, wir sind kreativ, wir sind lustig, wir sind ein bisschen provokativ, ein bisschen frech auch. Ein bisschen, hä? Und mit dem erreichen wir auch die Medien und die Leute. Und es kommt gut an, das sieht man da, dass wir laufend an Wähler gewinnen, laufend an Mitglieder gewinnen. Wirklich? Also was haben da? Ist das wirklich gerade so ein totaler Aufwärtstrend? Wir haben jetzt ja, also in den letzten Jahren durchaus. Wir haben jetzt, ich glaube, 3200 Mitglieder etwa schweizweit. Und vor ein paar Jahren war das noch deutlich weniger gewesen. Also im letzten Jahr haben wir allein 500 neue Mitglieder gehabt. Und das ist natürlich eine ganz tolle Sache. Ja. Und ich glaube, es zeigt auch, dass die junge Bevölkerung merkt, dass in dem bürgerlichen System, das wir jetzt haben, es einfach nicht aufgeht und dass wir etwas ändern müssen und dass die Juso die Partei ist, die ändert, was sich stört. Das ist ja unser Motto. Ja. Genau, und die Änderungen, die kann man ja zum Teil mit Initiativen durchbringen, aber offenbar, da sind die meisten, wenn man jetzt zum Beispiel 1:12 Initiativen und so anschaut, nicht mehrheitsfähig, aber ihr zieht das trotzdem durch. Wir ziehen das durch. Ich meine, das ist ja eine Grundidee von unserem System, dass man öfters mal auch etwas bringen kann. Das Frauenstimmrecht hat mehrere Anläufe gebraucht und am Anfang haben alle gesagt, ja, was soll jetzt das da wieder und so weiter. Und jetzt haben wir das Frauenstimmrecht und niemand würde sich getrauen zu sagen, dass das ein Fehlentscheid war, oder? Und so, wir haben ja die 1:12-Initiative gehabt, zum Beispiel, die will die Lohnschere begrenzen. Und auch hier wird es vielleicht mehrere Anläufe brauchen. Aber gerade hier auf das zurückzugreifen, muss man sagen, bevor wir die Initiative lanciert haben, war das kein Thema gewesen. Und jetzt, wo wir die Initiative gebracht haben plötzlich die Leute darüber diskutiert, wieso haben wir denn so hohe Lohnunterschiede? Wie kommt das, dass die einen 200 Mal mehr verdienen, wie der am wenigsten verdient in der Unternehmung? Und so schlecht haben wir nicht abgeschnitten. Und ich glaube, viele haben einfach Angst gehabt, dass es nicht funktioniert und so weiter. Aber die Grundidee dahinter, dass man sagt, so wie es jetzt ist, so, dass gewisse Leute so viel mehr verdienen wie andere, die auch nur 8 Stunden am Tag arbeiten. Diese Grundidee haben wir verbreiten und die ist in den Köpfen angekommen. Und darum war es ein riesen Erfolg für uns. Okay, aber so bei sozialistischen Sachen und jetzt gerade mit der 1:12-Initiative, es ist ja immer so, dass man tut zwar gewissen Leuten etwas Gutes, aber man schraubt ja auch die Konkurrenzfähigkeit gegenüber anderen Ländern ab. Wird Sozialismus für ein einzelnes Land funktionieren oder geht das nur, wenn es die ganze Welt mitmacht? Ich meine, man steht ja in Konkurrenz zu anderen Ländern. Das ist ja so. Und solange wir ein globales kapitalistisches System haben, kann man viel von Sozialismus reden, aber allein kann man nicht einfach sagen, wir machen jetzt das. Aber es ist auch so, Sozialismus ist nicht einfach, wir machen Initiativen und dann ist es angenommen und dann leben wir in dem, sondern das hat auch sehr viel mit dem Bewusstsein der Leute zu tun, wie man handelt, was man für Werte mit sich teilt und so weiter. Und ich glaube generell nicht, dass das etwas ist, was von heute auf morgen kommt, sondern dass das eine Entwicklung ist, die über Jahre wird gehen
Und natürlich ist das Ziel, dass wir das nicht in der Schweiz erreichen, sondern weltweit. Und da gibt es auch Bewegungen in anderen Ländern. Okay, wunderbar. Und jetzt haben wir ja die nächste User-Abstimmung ist vermutlich 2016 mit der Spekulationsstopp-Initiative. Ich weiss nicht, ob ihr da schon ob du dich da schon sehr informiert hast, aber Das zeigt sich jetzt dann. was ist da deine Meinung? Hast du da schon Ja, es ist, also eben die Nahrungsmittelspekulation ist eigentlich, dass Leute an der Börse zocken mit Essen. Man sagt ja, mit Essen spielt man nicht und das wollen wir verbieten. Das hat zur Folge, wenn man das machen kann, dass natürlich die Nahrungsmittelpreise auf und runter gehen, wie nur etwas. Und das führt auch dazu, dass gewisse Leute nachher nicht mehr sich das Essen nicht mehr leisten können. Nur weil irgendwelche Banker das Gefühl haben, sie müssen an der Börse Geld verdienen, indem sie mit Brot spielen. Ja, aber wenn ich jetzt mal so fragen darf, ich als Normalkonsument habe das bis jetzt nicht so gespürt, dass sich die Preise sehr verändern. Ja, das ist so. Es geht natürlich auch oft zum Beispiel um Produzenten, die aus Afrika kommen oder Südamerika und es eigentlich die Abnehmer sind, die dann uns das Zeug weiterverkaufen, die die Preise auf und runter betreiben. Ja. Ja, wunderbar. Okay, und jetzt haben wir ja 2015 und da haben wir im Oktober die Nationalratswahlen. Was unternehmen ihr und vor allem du spezifisch da? Ja, also wir machen natürlich einen Wahlkampf und unsere Wahlkampfthemen sind einerseits die Nahrungsmittelspekulation, wo wir wirklich sagen, es kann nicht sein, dass man weiterhin zockt mit Essen, dass Leute verhungern und dass man das einfach macht, um Geld zu verdienen, mit dem, dass man ein paar Tasten druckt, ein paar Zahlen hier und her schäufelt. Nachher verhungern Leute, man selber wird stinkreich, das kann es nicht sein. Das ist ein Thema, das wir setzen. Und das andere ist der Schnüffelstaat. Wir haben jetzt letzte im Nationalrat ist durchgewunken worden, das neue Überwachungsrahmengesetz, irgendwie so, wo dem Staat enorme Möglichkeiten gibt, uns zu überwachen, irgendwelche Staatstrojaner auf dem Computer und so weiter. Und das finden wir nicht gut, weil wir finden, jeder Mensch ist immer noch frei und es kann nicht sein, dass irgendjemand, also jetzt mal ähnlich wie NSA-like in den USA, da mitlos und so weiter. Und da wehren wir uns auch dagegen. Aber was ist denn mit der Sicherheit? Also jetzt gerade das Argument von den Gegnern natürlich, einfach mit der Landessicherheit, wenn man dann gewisse Leute nicht mehr überwachen kann. Nein, es ist ja nicht so, dass man sie nicht mehr überwachen kann. Sondern es will neue Verschärfungen von den Massnahmen, neue Möglichkeiten, die es jetzt noch nicht gibt. Und ich fühle mich eigentlich auch jetzt ziemlich sicher in der Schweiz. Und ich sehe nicht eine Notwendigkeit, wieso mich der Staat soll abhören und überwachen. Und das schränkt einfach die persönliche Freiheit von jedem so drastisch ein. Also, wie gesagt, es ist ja auch nicht so, dass wir da in irgendeinem Staat leben, wo keine Ahnung wie bedroht ist von irgendwas. Nein, natürlich nicht, aber jetzt schauen wir, wir haben ja auch immer noch bürgerliche Parteien in der Schweiz, auch wenn dir das natürlich wahrscheinlich weniger gefällt. Aber Konkordanz muss auf irgendeine Art sein, auch wenn jetzt natürlich die Linke die Mehrheit hat im Nationalrat, wäre es natürlich immer noch wären gewisse bürgerliche Parteien da. Was würdest du sagen, welche bürgerliche Partei steht dir am nächsten? Mit welcher könntest du am meisten noch anfangen? Bürgerlich? Ja. Ja. Also bürgerlich ist ab CVP nach rechts. Ja, ich habe natürlich mit allen recht Mühe. Die CVP ist in vielen Themen einfach ein bisschen wischiwaschi. Sagt nicht recht, was sie will, ist ein bisschen dies, ist ein bisschen das. Komm, jetzt nehmen wir die Parteien hier. Und überall konservativ. Also, sobald es um irgendwelche liberalen Gesellschaftsformen geht, erzkonservativ. Gerade letztes Jahr haben sie irgendeine Eheinitiative lanciert, die dann nachher irgendwie war. Die Ehe ist ein Konstrukt zwischen Mann und Frau und das ist ja völlig lächerlich. Ich glaube, heute im 21. Jahrhundert müssen wir erkennen, dass Ehen zwischen Männern oder zwischen Frauen genauso Ehen sind. Und das ist einfach ein veraltetes Familienbild. Also, ja, ich habe wirklich Mühe damit. Die FDP kann man mittlerweile eigentlich mit der SVP in einen Topf werfen. Rechtskonservativ, nationalkonservativ, gegen alles Progressive, Abschottung gegen aussen und so weiter. Die FDP argumentiert manchmal noch ein bisschen mit der Wirtschaft. Aber das sind eigentlich Scheinargumente, weil die Wirtschaft soll nicht der Wirtschaft dienen, sondern die Wirtschaft soll der Gesellschaft dienen, soll den Menschen dienen, soll den Wohlstand vergrössern und nicht dazu sorgen, dass die schon viel haben, ihren Reichtum noch mehr vergrössern können. Okay. Und die BDP gibt es ja noch, das ist
irgendwas dazwischen, was ein bisschen dies macht, ein bisschen das. Finde ich schwierig einzuschätzen. Teils stimmen sie mit uns, teils stimmen sie mit der SVP. Ja, es gibt schon Vorlagen, gerade im Land oder im Basel-Land, wo die BDP teils durchaus überlegt handelt. Also, ich meine, dass man durchaus überlegt, da nehme ich jetzt keine Stellung dazu, aber dass sie mit euch handelt, hätte ich jetzt nicht erwartet, ganz ehrlich. Ja, doch. Gibt's Okay. schon auch. Interessant. Eben das wieder Konkordanz und jetzt haben wir noch die SVP. Ja, ich will eigentlich kein Wort verlieren. Für mich ist das eine rechtskonservative, rechtsnationale Partei und gewisse Tendenzen, gerade wenn man Migrationspolitik anschaut oder auch soziale Politik, erinnern mich durchaus auch an ein Nazi-Regime. Also in den frühen Jahren, oder? Und ich glaube, die SVP bekämpft die Armen, statt dass sie die Armut bekämpft. Und die SP will mit der Umverteilung von oben nach unten die Armut bekämpfen, will schauen, dass alle genug haben zum Leben. Und die SVP will auf die, die aus irgendwelchen Gründen auch immer zu wenig haben, weil sie verdrängen, weil sie abschieben, weil sie nicht mehr tolerieren. Sie will die Sozialhilfe zusammenkürzen, die AHV zusammenkürzen, die IV zusammenkürzen. Und die FDP macht da meistens mit, auch die CVP zum Teil. Und diesen Sparpaket, denen wollen wir uns entgegensetzen, und das kann es nicht sein. Okay, du hast jetzt gerade die Migrationspolitik angesprochen. Wir haben jetzt viele Flüchtlinge aus Syrien und so weiter. Soll man da, wie steht da die User dazu? Sollen wir die alle aufnehmen? Und vor allem, geht das? Also ich glaube, wir wissen heute, dass wir während dem Zweiten Weltkrieg hat die Schweiz jüdische Flüchtlinge nur begrenzt aufgenommen und hat gesagt, das Boot ist voll, wir haben keinen Platz und so weiter. Und hat gesagt, wir wissen von nichts, keine Ahnung. Und im Nachhinein ist dann herausgekommen, dass die Schweizer Regierung genau gewusst hat, was abgeht in Deutschland mit den Konzentrationslagern und so weiter. Und dass sie eigentlich nur Angst gehabt vor Verjudung und Vermischung von der Schweiz und so weiter. Und das ist enorm bedenklich. Und ich sehe da einfach Parallelen zu heute. Und ich habe das Gefühl, was spricht dagegen, dass wir Leute hier aufnehmen? Wir haben es so gut hier. Und wenn Leute im Krieg verschossen werden, ihre Familie verlieren, enorm leiden müssen, schreckliche Sachen erleben und wir irgendwie das Gefühl haben, ja, sind es nicht ein bisschen zu viel oder so, dann ist das einfach enorm arrogant und egoistisch. Okay, aber der Schweiz geht es ja doch viel besser als andere Länder. Jetzt nicht gerade Syrien, aber zum Beispiel Frankreich. Man muss hier vielleicht anmerken, der Hollande ist eher links. Wir haben eine bürgerliche Mehrheit, ich möchte das aber nicht weiter besprechen. Aber was macht die Schweiz besser als die anderen Länder? Wir bieten besser aus. Wir? Wir bieten besser aus. Ah. Also, natürlich nicht nur. Wir haben ein super Bildungssystem. Wir haben es geschafft, nicht in einen Krieg zu verwickelt zu werden seit Jahren. Das machen wir schon clever. Aber man muss schon auch sehen, dass es im jetzigen System stehen wir einfach so gut da, weil es vielen anderen schlecht geht. Wenn wir wieder sagen, wir sind ganz stolz, dass wir wieder so viel exportiert haben, viel mehr exportiert wie importiert, und wir eine tolle Wirtschaft sind, dann tönt das schon gut. Aber faktisch, wenn wir mehr exportieren, wie wir importieren, muss es andere Länder geben, die mehr importieren, wie exportieren. Und das schädigt denen ihre Wirtschaft. Wenn wir enorm viel nach Griechenland exportieren und die Griechen fast nichts exportieren können, geht es uns zwar gut, die Griechen können aber fast nicht exportieren, ihre Wirtschaft liegt flach und wir sagen nachher die faulen Griechen. Dabei sind wir es, die eigentlich sie zerstören, weil wir unbedingt in Griechenland unser Zeug verkaufen. Aber interpretiere ich das jetzt richtig? Uns geht es nicht gut, es geht einfach den anderen schlecht. Oder Uns geht es schon gut. Uns geht's sehr gut. Und das ist ja schön so. Aber es kann nicht sein, dass es uns gut geht und den anderen nicht. Sondern wir müssen doch schauen, dass es allen gut geht. Und ich sehe auch bürgerliche Parteien, die sich nicht für das einsetzen, sondern einfach sagen, wir als Schweizer schotten uns abfallen, wir wollen, dass es uns gut geht und die anderen sind uns egal. Okay. Wir sind jetzt vor allem schon langsam am Ende des Interviews. Noch 3 Fragen vielleicht. Okay. Die persönliche Wunsch für die nächsten Nationalstände und Bundesratswahlen ist, glaube klar, aber trotzdem vielleicht noch. National gesehen oder jetzt kantonal? Doch, nein, machen wir national. Ja. Eine rot-grüne Mehrheit im Parlament, im Ständerat. Ist das möglich? Und, nein, es ist natürlich, also logisch ist es möglich, aber es ist ziemlich unrealistisch. Aber ich glaube, es ist ganz wichtig nach den kantonalen Wahlen, die wir hatten, dass die Grünen ihren Abwärtstrend können abwenden können, ihre Sitze halten und dass die SP, Zürich zum Beispiel, Basel-Land auch, und dass die SP kann zulegen
und dass die Leute erkennen, dass FDP und SVP unserem Land und unserer Welt langfristig schaden, der Gesellschaft schaden, nur für einige wenige schauen, nicht für alle statt für wenige kämpfen und darum nicht mehr FDP, SVP, CVP, BDP und so weiter wählen. Okay, und deine persönlichen Ambitionen, das haben wir schon mal am Anfang Meine kurz persönliche angesprochen. Ambition? Aber jetzt mal langfristig gesehen. Bundesrat, nein. Einfach gerade. Nein, natürlich nicht. Zurzeit habe ich jetzt nicht so spezielle Ambitionen. Ich engagiere mich in der Juso Basel-Land, in der SP Frankendorf-Füllensdorf und werde dort sicher auch weiterhin aktiv sein. Und dann, also ich glaube, es ist nicht so, dass ich nicht bereit wäre, mich auch langfristig zu engagieren. Aber wichtig ist einfach immer, dass wir die besten Leute aufstellen, die am meisten erreichen können, dass wir Mehrheiten haben und unsere Positionen können vertreten. Es geht weniger um die Köpfe als um den Inhalt. Okay, und noch zur allerletzten Frage, das macht man vielleicht normalerweise am Anfang, ich habe es jetzt hier am Ende passender gefunden. Wer ist einfach der Mensch jetzt hinter dem Politiker bei dir? Ich frage jetzt nicht, wer bist du? Ich bin nicht der Schawinski, aber ich möchte einfach wissen, du weißt, wie ich es meine. Ja, ich bin der Nils. Ja. Ich bin politisch interessiert und bin Fußballfan vom SC Freiburg nebendran. Ich gehe an recht viele Spiele in Deutschland. Heimspiele, Auswärtsspiele und so weiter. Und bin auch grosser Interrail-Fan. Ich habe letztens meine Maturaarbeit geschrieben über Interrail. Das ist so ein Zugticket, wo man in ganz Europa ein bisschen herumfahren kann. Und das sind so meine Leidenschaften, die ich sonst so pflege, neben der Politik. Aber selbstverständlich auch einfach mit Kollegen mal rausgehen, eine gemütliche Zeit haben, ein bisschen Velo fahren, ein bisschen spazieren, ein bisschen ein Bier trinken, ein bisschen chillen. So Sachen. Okay, super. Jetzt muss ich noch schnell fragen, wie alt bist du jetzt schon wieder? 18 bin ich. Okay, wunderbar. Jetzt sind wir eigentlich fertig, aber es gibt natürlich für dich noch die Chance, etwas einfach gerade an Zuschauer zu adressieren, falls dir noch etwas auf dem Herzen liegt. Ja, so viel liegt mir jetzt nicht mehr auf dem Herzen. Ich glaube, die Position konnte ich klar machen. Oh ja. Und jetzt ist es wichtig, 18. Oktober, nationale Wahlen, SP und Juso wählen. Okay, wunderbar. Von uns natürlich nochmal ein ganz herzliches Dankeschön. Danke, ich konnte kommen. Nochmal zum Sagen, der Nils hat hier seine Mittagspause geopfert. Er geht nachher, wohin gehst du? An die Geschäftsdelegiertenversammlung von der SP Basel-Land. Eben, er kommt von Basel-Land hier für das Interview und geht nachher nach Basel-Land. Einfach wirklich ein herzliches Dankeschön von uns. Auch, dass du die Fragen nicht gelesen hast im Voraus, oder wir sie dir einfach nicht haben zugeholt. Dankeschön vielmals. Wenn ihr noch Fragen an Nils habt, könnt ihr die unten in die Kommentare schreiben. Vielleicht antwortet er. Wir hoffen es auf jeden Fall. Und darum noch einen schönen Tag. Ciao zusammen.